Einen neuen Weltrekord auf, zusammen mit den Southern Trail Line Dancers aus Backnang in Baden-Württemberg.
bitte in die Halle. Es ist Wasser an den Verpflegungsausgang. Es sind Äpfel da, es ist Traubenzucker da. Ein großer Line-Dancer und ein Mann, dem man vertrauen kann, wenn es um solche Dinge geht. Ein Riesenapplaus für den Joe! Ihr sagt es immer, nein, ihr sagt es immer, ich bin gut. Aber ich bin nur so gut ihr seid. Das Ganze ist wie ein großes Puzzle. Und das schaut nur gut aus, wenn alle Putzelteile vorhanden sein. Und zu einem großen Putzle gehört ihr. Nur durch eure Mithilfe schaffen wir es. Dancer, wir sind soweit. Wir haben 3 Bürgermeister und 5 Spezialisten und mich. Aber mit mir muss man leben. Wir haben uns das angeschaut, wir sind durchgegangen, wir haben die Linie kontrolliert, wir haben nachgezählt. Witzigerweise schaffen es 10 Leute doch auf die gleiche Zahl zu kommen. Und ich mache es jetzt ein bisschen spannend. Wir gehen zurück zum gestrigen Schlangentanz. Da wisst ihr ja schon, was herausgekommen ist. Wir haben im Jahr 2012 einen Schlangentanz zum ersten Mal hier in St. Anton gemacht und damals waren es 1062 Tänzer. Gestern haben wir diesen Weltrekord gebrochen und haben mit 1286 Tänzern einen neuen Weltrekord aufgestellt. Applaus 2012 waren in St. Anton 939 Tänzer und letztes Jahr in Chemnitz waren 129 Gruppen vertreten. Und 1048 Tänzer haben mitgetanzt. Heute, St. Anton am Arlberg, 14. September 2014. 135 Gruppen und wir haben mit einer Fehlerquote von 3%, das liegt vor allem daran, dass es am Anfang mit der Musik nicht ganz gepasst hat, weil wir haben 2 Notebooks gehabt, die gleichzeitig Musik hineingespielt habt. Aber ihr habt das wunderbar geregelt. Innerhalb von Sekunden habt ihr diesen Tanz, diesen Canadian Stomp im Griff gehabt. Und deswegen können wir mit einer Fehlerquote von 3% und 1194 Tänzern einen neuen Weltrekord verkünden. Herzliche Gratulation! Der Weltrekord ist wieder in St. Anton am Arlberg. Wir gratulieren den Southern Trail Line Dancers zu ihrem neuerlichen, zum 4. Weltrekord.